Hallo meine Lieben, ich hatte euch in meinem Plotter-Video für Einsteiger mal gesagt, dass ihr mit dem Plotter auch zeichnen könnt, und da wollte ich heute mal ein Projekt mitmachen und euch zeigen, wie ihr Labels selber erstellen könnt und dann auch ausplotten könnt, und wie das Ganze funktioniert, das zeige ich euch gleich. Damit ihr seht, was wir heute machen werden, das ist so eine Flasche A mit einem Label drauf, gefüllt mit Smarties, und dann haben wir hier auf der Seite auch noch so einen Tag gemacht. Beides mit dem Plotter beschrieben und beides mit dem Plotter ausgeschnitten. Und ich habe noch einen kleinen Bonus, weil wir machen auch noch die Verpackung dazu. Ich zeige euch, wie ihr so eine süße kleine Box machen könnt, wo dann die Flasche wunderbar auch reinpasst. Und dann könnt ihr das als kleines Geschenk verschenken. Und ja, ich würde sagen, legen wir los. Also auf dem Canvas machen wir Folgendes. Ich habe schon mal ein paar Sachen vorgezeichnet, einfach, dass es einfacher geht. Als allererstes das Label. Beim Label, das ist wirklich super einfach, sowas zu machen. Ihr geht hier einfach die Formen, dann nehmt ihr zum Beispiel ein Rechteck und passt es in der Größe an. Ich habe jetzt hier, ich zeige es euch gleich, vom Maß her sind das 52,9, also mal 53 mm mal 39 mm. So. Das ist die Größe von dem Rechteck, und dann habe ich ganz einfach Kreise gemacht, so ein bisschen verkleinert. Und die hier so auf der einen Seite, dann Ctrl+C, Ctrl+V. Dann habt ihr einen zweiten Kreis, die habe ich natürlich ausgerichtet, und dann habe ich nochmal einen Kreis gemacht, bisschen einen größeren. So in etwa. Ctrl+C, Ctrl+V. Den unten hin gemacht, auch wieder ausrichten, und ja, jetzt habt ihr was im ersten Moment ein bisschen komisch aussieht, aber wenn ihr jetzt das alles markiert und hier unten auf Überlappung verarbeiten geht, dann habt ihr ein Label. So einfach ist es gemacht. Jetzt beim Zeichnen vom Label, da gibt es einerseits, habe ich ja einen kleinen Rahmen gemacht. Das geht auch ganz einfach, das heißt, ihr nehmt das Label, was ihr jetzt gerade gemacht habt, dann geht ihr hier bei Bearbeiten auf Versatz und sagt 3 mm Abstand nach innen, die Ecken abrunden und das Original unverändert lassen und klickt auf OK. Und dann habt ihr genau dieselbe Form innen drinne, und dann könnt ihr beim Eigenschaften das Stichmuster hier auf diese gestrichelte Linie machen, und schon habt ihr ein cooles Label. Das ist das. Dann habe ich noch eine Schrift reingesetzt, dieses Nervenfutter. Das habe ich so gemacht, einfach hier auf Schreiben, dann habe ich gesagt Nerven und ein zweites Mal Futter, und wie immer mit den Schriftarten. Ich habe eine runtergeladen, da nehmt ihr einfach das, was euch am besten gefällt. Ich habe Mina, heißt diese Schriftart, genommen, und dann kann man das kleiner machen, indem ihr hier dieses in der Ecke einfach hochzieht.
Passt es jetzt kurz an, dass es mit dem stimmt, was ich schon mal gemacht habe. Aber da guckt ihr einfach, dass es in eurem Label drinne Platz hat. So. Das war schon mal das Label. Jetzt ist es wichtig, dass ihr ahnet, das war das Äußere, das ist das, was wir schneiden wollen. Das heißt, hier ist es richtig gesetzt. Die anderen 3, die müssen auf Zeichnen gesetzt sein. Da klickt ihr einfach drauf. Ihr seht, bei mir zeichnet es die Dropdown-Menüs nicht auf, aber wenn ich hier drauf klicke, dann habe ich eine Auswahl, ob Zeichnen oder Schneiden. Und das mache ich das Häkchen einfach bei Zeichnen. So, was ich euch bis jetzt nicht gesagt hatte, ist, dass wenn ihr das hier schon definiert, könnt ihr das als ganze Datei an den Plotter übergeben. Dann übergebt ihr alles, was nicht gesperrt ist, übergibt ihr an den Plotter. Und wenn ihr dann beim Plotter sagt, na, da müsst ihr auch nochmal aussuchen, will ich zeichnen oder schneiden. Und wenn ich sage schneiden, dann erkennt er nur dieses hier, weil er guckt zuerst, okay, welche der Elemente, die ich jetzt habe, muss ich schneiden, und dann sucht er sich genau das aus. Und wenn ich ihm dann beim zweiten Mal sage zeichnen, dann nimmt er sich diese 3 Elemente. Von dem her könnt ihr da wirklich die ganze Datei an den Plotter übergeben, und das mache ich jetzt auch gleich. Das heißt, unter Datei geht ihr einfach auf FCM-Datei über das Internet übertragen. So, jetzt hier auf dem Plotter kann ich hier auf Muster gehen. Dann kann ich die Datei abrufen. Die zeigt es mir an. Ich sage okay. Und jetzt kommt genau das von wegen Zeichnen oder Schneiden. Das heißt, als allererstes werde ich natürlich zeichnen. Und jetzt hat er nur noch das drauf, was er auch zeichnen soll. Das Ganze geht 1 Minute. Das muss ich noch kurz vorbereiten. Und zwar brauchen wir hier die Matte, und hier lege ich so ein Etikettenpapier drauf und das oben in die Ecke, weil da haben wir ja auch das Design gemacht. Ich gehe jetzt auf sicher, weil meine Matte nicht mehr ganz so frisch ist, und klebe das kurz hier oben an und auch auf der Seite, einfach damit mir das nicht verrutscht. Dann kann ich das laden. Jetzt habe ich noch das Schneidemesser drin, das muss ich rausnehmen, und anstattdessen nehme ich die Tülle, mit der ich zeichnen kann, mache die auf, dann nehme ich den schwarzen Stift, mache auch den auf, mache den hier rein, und dann kommt unten die Spitze raus, Deckel zu, und dann mit dieser gerifften Seite könnt ihr das Ganze in einen Plotter geben. Wenn es nicht richtig sitzt, dann könnt ihr diesen Hebel gar nicht runterdrücken. Von dem her richtig reinmachen, Hebel runter. Und jetzt könnt ihr auf dem Plotter den Play-Button drücken, und dann fängt er an zu zeichnen. So, wenn er fertig ist, sagt er, dass er fertig ist, und ich kann hier diesen Stift wieder rausnehmen und da den Deckel wieder draufpacken. Und jetzt gebe ich das Schneidemesser rein, und da schneide ich auf einer 5. Pack das rein. Ich lasse die Matte drinne, aber jetzt gehe ich rüber und sage, ich will schneiden. Jetzt sucht er sich das Element, was ich vorhin im Canvas als Schneiden definiert habe. Ihr seht, es ist nur noch dieses äußere Element. Braucht er 1 Minute. Schiebt es wieder so hin, dass er hinten raus kann, und dann drücke ich auf Play.
Wenn er fertig ist, dann könnt ihr das Ganze rausnehmen und den Plotter kurz beiseite legen, weil wir machen ja nachher noch das Tag. Jetzt wundert euch nicht, wenn das bei mir ein bisschen anders aussieht. Er hatte ein kleines Problem, ich musste noch mal starten. Und ich habe gemerkt, dass eine 5 zum Schneiden bei dem Papier zu tief war. Und habe das umgestellt und habe das Messer auf eine 4 eingestellt. Und jetzt habe ich es wirklich so, dass es hinten auch nicht durchgeschnitten hat. Jetzt kann ich dieses Label nehmen, meine Flasche nehmen und durch dieses Schneiden kann ich das jetzt einfach von diesem Plastik lösen. Und dann kann ich mir das genauso auf der Flasche platzieren, wie ich das gerne hätte. Möglichst gerade, ne? Dann könnt ihr das von der Mitte aus so ein bisschen feststreichen, damit sich da kleine Blasen oder keine Luftblasen bilden. So. Und dann haben wir schon unser Label auf der Flasche. Jetzt machen wir noch das Tag. So, für das Tag habe ich es wie folgt gemacht. Ich habe das hier natürlich, das werde ich nicht löschen, sondern das kann ich wiederverwenden. Das heißt, ich werde die Datei nachher auch speichern. Von dem her, ich habe das einfach kopiert und gesperrt. Und jetzt kann ich das einfach ausblenden und es ist immer noch da, aber stört mich jetzt nicht bei den weiteren Schritten. Die Tags habe ich auch vorbereitet und da erstmal der Rahmen. Und das habe ich wie folgt gemacht. Ich habe hier, wo war es denn? Hier. Bei den Rechtecken habe ich so eine Keksform genommen und die verkleinert. Das ist von der Größe her, sind das circa 5 cm mal 3 oder 3,3 cm. Dann habe ich wieder einen Kreis genommen, den auch kleiner gemacht und den hier oben platziert. Das werde ich kurz ausrichten, damit das hier wirklich in der Mitte liegt von diesem Keks. Dann kann ich diesen Kreis Ctrl+C, Ctrl+V kopieren. Dann habe ich hier auf der Seite, das ist nicht ganz ein Kreis, sondern eher eine Ellipse. In etwa so. Ctrl+C, Ctrl+V. Um das selber auch auf der anderen Seite zu machen. Und damit die auf derselben Höhe liegen, richte ich die auch wieder aus. Dann kopiere ich die kurz und dann richte ich alle Elemente auch nochmal aus. Dass es jetzt wirklich schön alles mittig liegt. Und jetzt kann ich auch wie vorhin das wieder verschmelzen. Und jetzt sieht es wie ein Tag aus. Jetzt nehme ich noch einen Kreis und mache den noch kleiner, weil wir brauchen ja hier noch diesen Kreis in der Mitte. Und auch da gehe ich wieder hin und richte das aus. So, nochmal ausrichten. Und jetzt habe ich dieses Tag genommen, weil ich will das zweimal ausplotten. Markiere einfach alles, Ctrl+C, Ctrl+V und schiebe es darüber. So, das ist das, was wir für Schneiden brauchen. Und hier eben darauf achten, dass ihr die alle auf Schneiden gesetzt habt. Und dann haben wir ja auch noch etwas gezeichnet in der drinne. Und da habe ich einfach ein Rechteck genommen. Habe das hier platziert.
Dann habe ich die Linien auf gestrichelt gesetzt. Und dann habe ich auch noch einen Text. Da gebe ich ein Einnahme bei. Dann nochmal eine Textzeile. Akutem Bedarf, Ausrufezeichen. So, jetzt ist es natürlich alles zu groß und nicht die Schriftart, die ich haben will. Ich möchte hier eine Schriftart, die heißt John Doe. Die habe ich mir heruntergeladen und da kann ich jetzt den Text auch massiv verkleinern. Ich wechsle immer zwischen Maus und den Pfeiltasten, das geht am einfachsten. Gerade wenn man so dann klein arbeitet. So, und diese beiden Elemente, die richte ich auch noch kurz aneinander aus. Et voilà. Jetzt müssen wir die noch auf Zeichnen setzen. Nicht schneiden, sondern zeichnen, ne? Dasselbe mit der Linie. So, jetzt sind die zwei Textzeilen plus das Gestrichelte ist auf Zeichnen und der Rest ist alles auf Schneiden. Und so übergebe ich das an den Plotter. So, zurück am Tisch wieder. Ich habe es so gemacht. Also wundert euch nicht, die Labels sind bei mir, ich habe sie noch anders platziert, weil ich gerade so ein gutes Stück hatte, um das auszuschneiden. Und ihr braucht einfach ein Stück, das groß genug ist, um das, was ihr auf dem Canvas gesehen habt, dann auch auszuschneiden. Das platziere ich jetzt oben in die Ecke und ich mache es auch wieder fest, weil meine Matte halt einfach nicht mehr so frisch ist. So, jetzt der Plotter wieder. Da gehen wir jetzt wieder auf Home. Dann Muster, Datei abrufen. Jetzt habe ich eben diese beiden Tags, sage OK. Und jetzt werde ich auch hier wieder zuerst das zeichnen. Und jetzt lege ich den ein bisschen so hin, damit ich die Matte einfügen kann. So, jetzt ist von vorhin auch noch das Messer drin, das heißt, dasselbe Prinzip. Wieder hier den Stift nehmen, die andere Tülle aufmachen, Stift rein, zumachen und hier wieder in den Plotter einfügen, Hebel runter und jetzt kann ich dem sagen, okay, zeichnen. Wenn er fertig ist, sagt ihr euch das auch wieder. Ich sage okay. Und jetzt nehme ich hier den Stift wieder raus und packe da den Deckel auch wieder drauf. Der kann weg. Und jetzt das Messer bei diesem 230 Gramm Papier stelle ich auf 5. Und jetzt sage ich hier auf dem Plotter nicht zeichnen, sondern jetzt sage ich schneiden. Der holt sich jetzt das, was er schneiden muss. Und jetzt kann ich dann hier auf den Play-Button, aber ich muss kurz noch ein bisschen drehen, damit das hinten rausspulen kann. Und ich sage okay. Et voilà, und schon ist er fertig. So, den Plotter können wir jetzt mal beiseite legen. Und hier kann ich den Rahmen lösen. Ich muss unbedingt meine Matte auffrischen, damit ich hier nicht die ganze Zeit mit Kleber arbeiten muss. So,
kann ich hier die beiden Labels ablösen. Kann die Matte auch weg. Und jetzt nehme ich kurz das Picking Tool und löse einfach noch diesen Kreis kurz raus. Et voilà. Jetzt habe ich wunderbar zwei Labels, die super aufeinander passen und so ein starkes Element habe. So, jetzt nehmen wir wieder unsere Flasche. Und dann habe ich es folgendermaßen gemacht. Als allererstes klebe ich hier kurz diese beiden Labels zusammen. Das mache ich ganz einfach mit Flüssigkleber. Das ist Zementidkleber hier drin. Dann guckt ihr einfach, dass die wirklich schön aufeinander liegen. So, und dann mache ich die hier noch mit dem Falzbein, drücke ich die noch ein bisschen fest. Haben wir hier das Label. Und dann habe ich so ein Band genommen und ich nehme auch noch hier ein zweites, so eins mit Sternen. Na, die Flasche verzieren könnt ihr, wie euch das am besten gefällt. Ich mache es jetzt einfach mal so. Ich habe hier noch so kleine Sterne, wo ich die ich mit einer Nadel festmachen kann. Jetzt brauche ich kurz das Picking Tool, damit ich ein Loch machen kann, damit hier die Nadel überhaupt durch kann. Gucke ich, dass ich ungefähr die Hälfte habe. So, und dann lege ich das so um die Flasche herum. Ziehe es nicht komplett straff hier, sondern eher so locker. Und jetzt steche ich hier mit dem Picking Tool kurz rein. Und vorsichtig sein, mein Finger hier, der sieht so aus wegen diesem Ding hier. So, und bevor ich jetzt den Stern durchsteche, gehe ich damit durch das Label durch, dann hier durch diese beiden Bänder. Und dann kann ich von hinten diese beiden Klammern so ein bisschen voneinander drücken und dann kann ich die auf beiden Seiten runter drücken. So, und damit das hier unten auch schön aussieht, schneide ich die noch ein bisschen zurecht. Et voilà. Flasche mit Smarties, Label drauf, hier ein Tag dran. Und jetzt zeige ich euch noch, wie man die Verpackung dazu machen kann. Für diese Verpackung brauchen wir Folgendes. Ich habe mir die Flasche angeguckt und einfach geguckt, wie hoch ist sie. Das sind so rund 17,5. Also habe ich gesagt, ich brauche eine Verpackung, die 18 hoch ist. Zentimeter natürlich. Und dann habe ich mir angeguckt, okay, wie breit ist sie? Und das sind in etwa 5,5. Man könnte den Flaschenboden nehmen, ne? Hier. 5,2. So, ich habe sicherheitshalber 6 genommen, damit es auch wirklich drinnen Platz hat. Das heißt, ich habe gemessen, die Box muss sein 18 cm hoch und in der Breite und Tiefe 6 cm. Um das zu machen, habe ich hier einen rosa Farbkarton genommen. Das ist ein 230 Gramm Papier und das ist 32 cm hoch und 25 cm breit.
Jetzt, wenn ihr selber eine Flasche habt, die ein bisschen anders aussieht, was ich geguckt habe, ist einfach, ich habe das Ding hat 4 Seiten, das heißt, ich habe 4 mal 6 cm gemessen und dann noch 1 cm als Klebelasche dazu gemessen. Das heißt, ihr guckt euch einfach an, wie breit eure Flasche ist, nehmt 4 mal dieses Maß plus 1 cm Klebelasche und in der Höhe habe ich eben diese 18 cm bei mir, plus natürlich, ich habe ja einen Deckel und einen Boden, deshalb habe ich jeweils 6 cm noch dazu genommen, das ist insgesamt 12, also 18 plus 12 gibt 30 und dann habe ich noch eine Lasche an beiden Stellen von 1 cm und deshalb landen wir dann bei 32 cm Höhe. Ich erkläre euch das so im Detail, einfach damit ihr, wenn ihr eine andere Flaschengröße habt, dass ihr trotzdem diese Verpackung machen könnt. So, das ist das eine. Dann habe ich hier einen kleinen Tag gemacht, einfach um den vorne auf die Schachtel drauf zu bringen. Das größere Teil ist 4 cm mal 6,5 cm und das kleinere ist 3 cm mal 5,5 cm. Und bestempelt habe ich das hier mit diesem Stempelset. Ich finde den Spruch wirklich süß, von wegen Kopf hoch, sonst kannst du die Sterne nicht mehr sehen. Finde ich super. Ich liebe das. Und dann habe ich noch aus einem anderen Papier, weil ich finde es ein bisschen langweilig, wenn das einfach nur so eine Box ist. Ich matte die sehr gerne und da habe ich eine Mattung gemacht, also 4 Stück von 17,5 und 5,5 cm. Das heißt, ich habe hier 0,5 cm kleiner als die Seite ist. Hier hatte ich 1 cm, ich finde, es hat fast ein bisschen zu viel Abstand, aber wir können dann am Schluss vergleichen, wie das aussieht. Von dem her hier 4 mal natürlich, weil ich habe 4 Seiten und das habe ich hier aus diesem Papier, aber das stelle ich euch dann auch in die Links rein. Was wir jetzt mit dem großen Papier machen müssen, wir müssen das Ganze falzen und zwar auf der hohen Seite. Das heißt, das ist die Boxhöhe. Da haben wir genau dieses Prinzip von wegen 6666. Ne? Also nehme ich hier mal das Messer raus, weil sonst laufe ich Gefahr, dass ich plötzlich schneide, anstatt zu falzen. Und dann lege ich das Papier bei 6 cm an und falze. Dann lege ich es bei 12 cm an. Falze wieder, dann lege ich es bei 18 cm an, falze es wieder und dann noch bei 24 cm. Und noch ein letztes Mal falzen. Das war das, was wir auf der Höhe machen müssen, dann drehen wir es um. Und jetzt ist das ganz einfach. Ich kann von beiden Seiten, weil die sehen auf beiden Seiten gleich aus, 1 cm und dann 6 cm. Das heißt, zuerst ich mache es hier drüben, dann geht es besser. Zuerst bei 1 cm. Dann drehe ich das Ganze um. Und gucke auf der Seite bei 7 cm, weil 1 cm und 6 cm ergibt 7 cm. Ne? Dasselbe Spiel auf der anderen Seite, hier bei 1 cm anlegen. Umdrehen und auf der anderen bei 7 cm. So, das war das, was wir mit dem Falzbrett machen müssen. Und jetzt schneiden wir. Ich arbeite hier jeweils mit 2 Scheren, weil es einfacher geht für mich. Was wir brauchen ist, ich mag es, wenn diese Klebelasche eher nach hinten ausgerichtet ist.
Das heißt, ich brauche hier die 6 Seiten. Ich brauche nur eines von diesen 4 Ecken plus eine Lasche. Und hier werde ich kürzen, weil ich da nur so Einklapplaschen brauche, so solche. Dasselbe mache ich unten. Und anstatt dass ich hier quatsche, ne, mache ich jetzt einfach das mal. Das heißt, ich schneide hier habe ich die Falzlinie und ich schneide ein bisschen oberhalb bis zu der Falzlinie hier. Dann schneide ich hier entlang dieser Falzlinie rein. Und das bis ganz runter, bis ich hier wieder auf dieser langen Falzlinie lande. Ist auch nicht super gerade, ne? So, sieht ein bisschen schön aus. Dasselbe mache ich jetzt auf der anderen Seite von dieser langen Lasche auch wieder bis zu dieser Mittelfalzlinie. Und dann versuche ich hier ungefähr die gleiche Höhe hinzukriegen wie auf der anderen Seite. Und dann hier unten mache ich quasi dasselbe. Das heißt, ich schneide auch hier diese Verlängerung, hier schneide ich rein. Und das auch auf der anderen Seite. Dann kürze ich auch hier die Laschen ein. So, und jetzt können wir noch die Laschen abschrägen. Das heißt, überall, wo ich eine Lasche habe, jetzt auch, das sind ja eigentlich 2 Laschen, ne? Hier gehe ich einfach in die Mitte, bis ich auf diesen Mittelpunkt treffe und von der anderen Seite auch. Hier auch. Hier oben, das ist mein Boden. Da müssen wir nachher noch ein bisschen anders schneiden. Ich fahre mal hier auf der Seite weiter. Hier auch rein. Die Klebelasche könnt ihr auch ein bisschen anschrägen. Dasselbe hier oben. Klebelasche anschrägen. Und diese Lasche hier oben. Dann hier auf der Seite. Hier oben die Lasche auch anschrägen. Das geht euch dann ein bisschen einfacher, um die hier reinzuschieben. So, und jetzt habt ihr quasi überall angeschrägt. Jetzt ist es so, oben mache ich so, dass ich die Lasche einstecke und diese jeweils umlege. Unten ist es so, dass ich die umlege, die auch umlege und das klebe ich alles zusammen und deshalb brauche ich hier diese Lasche eigentlich gar nicht. Falsch überlegt, ne? Das muss eigentlich nur ein Viereck sein, das ich am Schluss noch draufkleben kann. So, und jetzt ziehen wir erstmal die Falzlinien nach. Ich weiß jetzt, warum ich hier wirklich unten auch eine Lasche hatte, weil bei der anderen hatte ich es ein bisschen anders gemacht. Bei der anderen hatte ich
hier die abgeschnitten und das effektiv reingeklappt und hier innen angeklebt. Also man kann es machen, wie man will. So, jetzt bevor ich das Ganze zusammenklebe, bringe ich die Mattung auf, weil so funktioniert es eigentlich fast am einfachsten. Das heißt, ich nehme diese 4 Streifen hier und bringe da so ein bisschen Flüssigkleber drauf. Dann nehme ich diesen Streifen und bringe den hier mittig von oben und von den Seiten an und streiche den so ein bisschen fest. Das mache ich jetzt mit allen 4 Teilen. Hier einfach darauf achten, dass ihr hier wirklich immer auf derselben Höhe seid, sonst sieht das am Schluss ein bisschen komisch aus. So, die Mattungen sind drauf. Jetzt klebe ich auch gleich das Tag drauf und einfach gucken, dass ihr da wirklich die Lasche oben habt, wo ihr das Ganze angeschrägt habt. Dann gebe ich da auch ein bisschen Flüssigkleber drauf und bringe das im eher oberen Bereich hier an. So in etwa. Trotzdem mittig, ne? Okay, voilà. Das ist schon mal die Box. Was wir nachher machen werden, ist, wenn es dann alles zusammen ist, hier hinten eine Lasche rein oder dieses Teil hier. Es geht einfach um die Box zu öffnen und zu schließen, wenn ich hier diesen Kreis ausgestanzt habe, und das mache ich jetzt kurz. Also legt euch die hin, damit ihr wisst, wo die Lasche zu liegen kommt. Das ist dieses Teil hier, und da gucke ich jetzt einfach, dass ich mit dieser 1,6 cm Stanze mittig hier so eine Einbuchtung reinstanze. Zack. Was wir auch gleich machen ist, da wo ich jetzt gestanzt habe, das klebe ich effektiv an die Innenseite von der Box. Et voilà. So. Jetzt können wir anfangen zusammenzubasteln. Als allererstes mache ich hier diese seitliche Klebelasche. Dann geht es euch am einfachsten, wenn ihr das einfach hinlegt und von der anderen Seite das draufklappt. Dann könnt ihr innen drinnen mit dem Falzband das Ganze noch festmachen. So, und wenn ihr das zusammen habt, dann können wir den Boden zusammenkleben. Das geht am einfachsten, wenn ihr hier oben die Schachtel einmal zumacht. Und dann kommt hier auf alle diese Laschen kommt Kleber drauf.
Ihr könnt, wenn ihr lieber mit Doppelklebeband arbeitet, könnt ihr auch das machen. Ich arbeite halt einfach gerne mit dem Flüssigkleber so. Jetzt könnt ihr die runterklappen und den Deckel quasi schließen. Dann dreht ihr das um und nehmt irgendwas, wo ihr da runter könnt, um das ein bisschen fest zu streichen. Bei mir ist es eine Kelle. Das sollte einfach möglichst fest sein, weil ich will ja nicht, dass die Flasche dann am Schluss rauspurzelt. Ne? So, und dann ist unsere Box schon fertig. Da können wir die Flasche reinpacken. Die hat auch wunderbar Platz. Zumachen. Und fertig ist das Geschenk. Ich hoffe, euch hat die Idee gefallen und ihr habt ganz viele Ideen, wie ihr selber damit Projekte umsetzen könnt. Die ganzen Materialien, die ich verwendet habe, die habe ich euch unten in die Links reingestellt. Und wenn ihr meinen Kanal bis jetzt noch nicht abonniert habt, dann tut es doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch. Und wenn ihr keines meiner Videos verpassen wollt, dann klickt auch auf das kleine Glöckchen unten. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald!